Easy. Ich glaube, Stream dürfte laufen. Damit würde ich sagen, alle zusammen und herzlich willkommen, oder? Und Ja, so. Starten wir das Zeug. Hey, gönnen wir uns, ah? So, gut. In dem Fall geht jetzt mal auf 20, ja? So. Ja, also. Yes, Otter. Shipment 1944. Yes. Das beste Shipment. Ich schwöre, ich könnte jetzt auch ins Modern Warfare reinbringen. Kein Problem. Ja, Mann. Also, ich komme jetzt zuerst mal ein bisschen mit dem Sniper. Mal schauen, ob das läuft. Easy, easy. Also. Ja, Team gut. Deathmatch. Dann Kommen zeig mal, zwar aus welchem böse auf Holz die Fresse du über, aber geschnitzt machen wir bist, ja mal Sniper. Ja, du hast nicht gesagt, ist nicht gesagt. Ja, wahrscheinlich ja schon. Rückt vor und kontrolliert sie. Wir gewinnen den Kampf. Hua! Ist so harzig, ey. Ei, ei, ei. Hast du jetzt Lee Enfield? Ich kann die gleich. So muss das laufen da. Yes. Nein, verdammt. Wir haben die Führung Ah, verloren. Fuck. Oh, wir sind schon auf einem Zuschauer. Sali. Ja, Saletti. Hey, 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 bre. Hey, schau an. Schau an. Ja, aber hä? Jetzt habe ich Angst. Jetzt weiss ich nicht, was er macht. Verdammt, der ist dort hinten. Fette Hedy. Alles gut. Doch nicht. Jetzt nehme ich mal deine Sniper da. Oh, ah, nein, die gefällt mir gar nicht. Die Tschüss. habe ich bis jetzt auch noch nicht können ausprobieren. Ah, ist gar nicht schlecht. Okay. Bam! Headshot. Headshot! Oh, ich finde sie jetzt nicht so übel. So. Ist chillig. So, wo sind wir? Uäh, hi. Hey! Ah, voll daneben. Bräh. Yes. Was für ein Game. Oh, was? So ein... Kommt. Hallo. Wo sind sie? Hallo. Bitte nicht wieder einfach von hinten headshottern. Hey. Hast du müssen anladen? Ja, ist ja Armbrust, Bro. Aha. Ciao. Oh shit. Oh shit. Dreckig. Ciao. Nein! Nein! Hi! Oh! Das muss ich sehen. Böse gewesen. Genau, am Durchdrehen mit dem Crossbow. Oh. Han der will Angst machen mit all den Explosionen. Ey, keine Chance, Digga, keine Chance. Du. Also bin ich deine mit dieser Waffe. Okay. Nein! Was ist das? Laserschwert oder was? Oh, Bruder, das ist ein fucking Claymore. Headshot. Ah, was? Feindlicher Aufklärungsflieger entdeckt. Hallo! Bye! Feindliche Vorräte entdeckt. Dann nehmen wir halt Unterbindet wieder den die Nachschub. Armbrust führen. Los. Hey, komm jetzt. Ei! Was ein Vorräte Schnäbeli, lass ich mir Mann! nicht nehmen. No, come on. No! Bam. Also, jetzt Valhalla, probiere ich Bruder. mal die andere. Also zuerst einmal. Feindlicher Artilleriebeschuss. In Deckung. Fuck off! Fuck off! Okay, warte, ich stelle bei mir auch gerade kurz auf Wandern. So. Hallo! Oh. KR98, ich meine, ich bin im Modern Warfare am besten mit der. Also es sollte sie eigentlich geil sein. Bye. Ei, ei, ei. Hat's irgendwie nicht so wollen. So, gut, Waffen wechseln, hä? Was kommt als nächstes? So. Hey, hey. Waffen wechseln. Na, Pistol. Oh yes. Irgendwie. Mit der. Puh. Waffen wechseln. Oh nein, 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 fuck off. Bin nicht bereit. Ich bin nicht bereit für dich. Ah. Aha, okay. Ah, ja. Moment. Sieg! Zurückziehen. Für Gegenangriff bereit machen. So, bin wieder da. Oh, gegeben, ja. Haben wir einfach einen Zuschauer. Yes, ah ja, ein Kommentar, ja. Ach schon? Ja, du, müsste. Habe ich aber noch nicht nachgeschaut, hey. Ist gestanden, Ja, also, ich hätte einen. nächstes Match, oder? Ja, sowieso, hey. Gibt's noch andere Maps, wo klein sind? Ich sehe keinen Kommentar. Nicht wirklich. Ah. Bisschen scheißen. Aber es hat sonst noch coole Maps so an sich. Also ich habe keine Ahnung, aber. Sonst können wir da auf dem Schiff. Ist mal noch easy so, ist auch nicht allzu groß. Easy. So. Aber da kenne ich mich halt auch noch nicht aus, also bist nicht so im Nachteil. Ja, was nehmen wir denn für Das die? soll doch unser lieber Zuschauer mal einen Comment hinterlassen haben. Ja, es hat mir eben angezeigt, es hätte einen, aber der wird irgendwie nicht eingeblendet. Keine Ahnung. Aber es ist immer wieder so, Mann. Hure schräg. Sag hallo. Hallo. Also. Ah ja, und der Kavalleriedivision ist dann mit Schild, gell? Mhm. Und dort kannst du den Schild auch nicht ändern. Der ist Primärwaffe. Weißt du, kommst du mit dem Schild oder was? Nein, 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 nein. I don't like this. Also, mit der Lee Enfield bin ich gut dran gewesen, also. Von dem her. Team Deathmatch. Dann zeig mal, aus welchem Holz du geschnitzt bist, Soldat. Zeigt ihnen, was Krieg bedeutet. Auf die harte Tour. Das Wandern ist des Grinches Lust, das Wandern. Ja, ich schätze mal, wir sind seitenverkehrt aneinander vorbei. Ah nein, okay. Wir haben die Führung. Gerade zwei. Ja, dafür bin ich jetzt auf Pistol. Hast du Dings drin da? Wanderlust. Yes. Payday. Damn it. Ja, aber die Map ist doch noch eher gross. Ja, klein ist sie nicht, aber kleiner als die anderen, die wir zur Verfügung hätten. So. Mhm. Hey, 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 hey. Ah. Zahltag, Bitch. Oh no. Das wird jetzt heikel. Wo bist du wieder am Rumchillen? Das fragst du. Ja, die Map ist definitiv zu gross. Bisschen, ja. Also ich muss nachher auch mal Wanderlust reinhauen. Das passt jetzt gerade. Das sagst du. Du hast ja keine Ahnung, was ich gerade bekommen habe, Bro. So, komm, treffen wir uns in der Mitte. In der Mitte? Mhm. Okay. Ey, Das hat doch geklappt, schön. was ist das gewesen? Batz, der Hammer. So, Waffen wechseln. Oi, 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 no, Brede. No, was soll denn das? No, hey, hallo. Ja, was? Ach, come on. Was hast du bekommen? Es ist Schwert, Bro. Ist geil. Kannst du erst Waffen wechseln, wenn du Kill gemacht hast, oder was? Nein, die Regeln habe ich mir selber gesetzt, so. Sehr gut. Yes. Ja, du. Gelöst. Sonst könntest du da immer so durchtippen, die übelsten Waffen rausholen. Ist schon nicht ganz korrekt so. Jetzt habe ich mich zum Beispiel auch gerade vertippt, weil ich ja eine Pistol für nehmen und dabei wechselt sie ja nur so die Waffe. Okay. Yes, bitch! Also beim nächsten Wiedereintritt bin ich auch unterwegs. Easy. Sturmangriff! Oh. Das will ich sehen, Bro. Oh, so schlecht. Ah, fuck. Ja gut, schauen wir mal, ob wir mit dem etwas können reissen können. In der Tat, in der Tat. Hallo? Wechseln? Sehr gut. Und eben halt so wirklich scheißegal, was kommt, entweder reiss ich einen Kill damit oder verreckst man, das ist so meine Regel, bre. Hei, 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 was hast du denn da für Waffe jetzt? Das ist das LMG gsi. Ja, sorry, die zähle ich halt nie auf, wenn ich irgendwie von guten Waffen rede und so. Ich finde LMG immer noob, noob, noob. Hm. Oh, Menno. Hihihihi, Teabag! Ah, verdammt. Ist nice. Ja, voll so findest du natürlich auch ein bisschen mehr raus, so welche Waffen das dir passen, gerade am Ja, Anfang. safe, safe. What the fuck ist das für eine Waffe? Verdammt. Oh, was ist das gewesen? Das ist nicht einmal ein Quickscope gewesen. Scheiße, habe ich weitergeklickt. Was das denn? Also. Ei, ei, ei. Ah, schon dort hinten gewesen. Yes. Hey, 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 hey. Hey, Junge. Hey, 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 hey. Hey, hey, hey. Nein, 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 nein. Nein, nein, hat nicht gelangt, hat nicht gelangt. Yes! Ah, ich hab so hart müssen nachladen, ich glaub's nicht. Oh shit, Alter, Glück gehabt, Mann. Oh, Alter, ich hab voll verkackt, Bro. Ich drücke immer aus Versehen Waffen wechseln, wenn ich in Panik gerate, Mann. Ich will immer Pistol führen. Bang. Ja. Scheiße. Habe Angst, habe Angst, habe Angst, Angst, Angst. Oh. Scheiße. Kommt er einfach mit der Angst. Nein! Ah, verdammt. Ja, was? Jetzt mit dem Scheiß, Mann. Nö. Was, du auch? Ah, fuck, ich hab keine Muni mehr. Ja! Ah, fuck, ey. Ey, nee. Verdammt, bitte. Ist mir mit dem Bazooka wollen go punchen kommen. Ja. Ja, wenn ich keine Muni mehr habe, was soll ich machen? Waffen wechseln. Nein, Bro, ist unfair. So sind wir nicht, Ehrenmann, Bro. hä? Ja, Ehren. Digga, klar, Alter. Ja, also in dem Fall muss ich jetzt auch die Regeln. Musst du nicht, Bro, musst du nicht. Niemand zwingt dich dazu. Das sind Ja, also nur meine Regeln für mich. sobald du So. einen Kill gemacht hast mit der Waffe, dann kannst du wechseln. Ja, voll, oder eben halt, wenn du stirbst, wechselst sie ja so oder so. Oder besser gesagt, wenn du einen Kill gemacht hast, musst du wechseln, so. Oh. Feindliche Aufklärungsflieger entdeckt. Nein, jetzt kommt er mir mit Aufklärungsflügen. Hör auf mich beobachten, Alter. Ich fühle mich so beobachtet, Mann. Beschmutzt, beschmutzt, beschmutzt. Ich weiß, wo du bist. Hallo? Was ist denn das für eine Waffe? Oh nö. Come on. Hä? Wo bist Wo bist du? du? Ich bin weg. Ja, einfach verschwunden, Bro. Ey. Was ist das, ein Pumpgun oder? Ja, sieht so aus. Von der Streuung her eindeutig. Ja. Ich habe einen Sniper bekommen, bre. Verdammt. Die halten das nicht durch. Yes! Feindliche Oh, Flieger no. entdeckt. Unterbindet den Nachschub. Hat er ja Kimbo toll und ich hab den Scheiß, Alter. Was hast du? Das Messerli haben sie mir gegeben. Geil! Ja, voll. Mit dem Löffel würde ich genauso weit kommen. So. Feindliche Bombe im Anflug. In Deckung. Wo bist du? Hast du einfach Ghost drin, oder? Ey, hast du mich gekillt? Ja, Bro. Einfach mal von hinten geschlitzt. Scheiße. Dann kann ich gesehen, dort runterrennen. Schlecht. Ja, kann passieren, Alter. Nein, ich hab wieder einen Sniper gehabt, Mann. Ah, come on! Jetzt komm ich einen kleinen Dorn über, Bro. Geil. Du hast irgendwie immer verschissene Waffen. Mhm. Schön, dass es dir auffällt. Bis jetzt habe ich gute Waffen bekommen. Kommt schon noch, kommt schon noch. Ah, nö. Come on, bre, come on. Oh. Ja, easy. Ist mir nicht mal eine Chance, dich zu killen mit der Pistole. Ja. Bye. Ah, kommt er immer in den guten Zeug. Mhm. Ich glaube aber jetzt habe ich auch mal etwas Gutes. Ja. Ja. So ein MP, glaube No. ich. Ist gut, ja. Ja, haben wir nachher wieder welches Shipment. Irgendwie ist Ja, je, ist schon ein bisschen gross da. Ja. schon ein bisschen ungünstig. Ein bisschen. So, wo bist Hat er mich gesehen? Ja. Hättest du dich gescheiter nicht bewegt? Dann hätte ich dich nicht Die mich gesehen. nicht bewegt, Mann. Hoppla. Ah, kennst du das Gefühl, wenn du jemandem so richtig gern mit so einem Vorschlaghammer mal würdest so fein aufs Nüssli kloppen? Ist geil. Ah, Ficker. Bitte Sniper. Wieso kommst du nie Nahkampf über, Mann? Weiß auch nicht. Come on, Unser Bre. Angriff ist gescheitert. Come on, Zurück du zur bist voll gemein zu Hauptverteidigungslinie. mir. Ja, aber der ist Da. nice gsi. Stuck! Gerade zwei. Ja, Mann. Der eine Weil einer hat voll nicht in die gelangt, Mitte. weisst Nö, so zum sicher gehen, weißt du? Ja, wenn du willst, können wir sonst auch gerade mal online gehen, so. Ja. Keine Ahnung. Mm. Dann gehe ich lieber Modern Warfare zocken. Ja, was? Nicht da ein bisschen deine Ja. Waffen gehen aufleveln. Nein, nein. Ja, was? Ja, gut. So hart irgendwie reizt mich das Game jetzt doch nicht, muss ich sagen. Ja, was? Ja, was? So nicht sag ich. Ja. Ja, Muss was? die enttäuschen, Revo. Ja, was? Ja, Ja, was? was? Nein, du, Manu, hey. Nein, hey, nein. Gar Oder? nicht. Nein, hey, hallo. Musst dem schon eine Sack. Chance geben. Also, das geht nicht. Das akzeptiere ich nicht am ersten Tag. Hä? Ja, weißt du, was das Problem ist? Du kennst Maps nicht. Nein. Ich habe zuerst Modern Warfare gezockt und dann WW2. Das ist eben der grosse Fehler. Und hast ja vorher schon Modern Warfare gezockt. Bevor da überhaupt eins von diesen beiden draussen war. Hat ja schon Modern Warfare 2 gegeben. Alles gut, hast dich dran gewöhnt. Jetzt kommt halt Ja, etwas nicht nur Neues, wegen dem, Brudi. weisst du, ja. Ja, nicht nur wegen dem, weißt du, einfach vom Feeling, du zockst so etwas, das Neueste, weißt, wo du kannst zocken, mit bester Grafik, mit bester Bewegung und alles und Waffenhandling und dann gehst du wieder zurück zu einem Game und das ist einfach so harzig irgendwie. Okay. Ah, so ein alt Game Hitler, ha? Will er die alten Games vergasen? So eine. Ja, ist so. Ach, traurige Sache. Ja, weißt du, mir geht's halt eben so mit dem MW. Also, nur mit dem Neuen muss man sagen, die alten sind übelst geil. Aber ich mag's Neue im Fall wirklich nicht so. Darum bin ich gerade froh, hast du jetzt das da wieder runtergeladen. Machen wir da halt unser Duell. Ja. So. Für Destiny 2 rausgehauen. Oh, mit dem kann ich auch so nichts anfangen. Mit Destiny, keine Ahnung. Ohne Scheiß. Ja, voll. Ich habe ihm wirklich eine Chance gegeben. Ich habe es probiert. Ich habe lang gezockt, aber nee. Ja, es ist speziell. Es ist schon ein bisschen speziell aufgebaut. Aber ich habe bei Destiny 1 habe ich angefangen gehabt. Und das ist eines von meinen absoluten Lieblingsgames. Okay. Also ich feiere das Game so hart. Okay. Ja, du eben. Das sind halt unterschiedliche Meinungen. Vernichtet alle Einheiten der Achsenmächte. Aber sonst würden sich ja auch die meisten Games gar nicht verkaufen, wenn alle nur aufs Gleiche würden stehen. Ja, ist so. Aber es ist halt auch vor allem so ein bisschen ein Genre, wo ich gern zocke, weißt? So das Loot and Shoot, das liebe ich eh schon. Ich meine, das hast du schon bei, was ist es? Division 2. Division 2 ist ja auch so aufgebaut. Ist auch so ein bisschen Loot and Shoot. Borderlands, ich weiß nicht, ob Wir das brechen ihnen das Rückgrat. Ja, eh, Bro. Borderlands ist auch hure geil gemacht. Ja, Mann. Ja, die Lee Enfield da, die macht Spaß. Ja, das ist geil. Und ich mag auch, dass sie so klein ist. Also meine. Ja, aber hey. Jetzt nehme ich mal deine da. Ja, ah ja, ich muss dann nach dem Match da kurz raus noch. Also raus, ich gehe schnell da etwas go erledigen, also halbe Stunde, Stunde, dann wäre ich wieder rum. Wir brauchen Verstärkung. Easy. Aber Ja, dann würde ich sagen, gehen wir dann sonst nachher ein bisschen MW. Ich habe ein bisschen Bock zum Online zocken. Easy, easy. Ja, ich muss schauen. Ich weiß noch nicht, wenn die Freundin heimkommt. Jojo. Ich dann mal ein bisschen kochen, chillen, fooden. Ob ich dann noch zum Easy. Gamen komme, ist die andere Frage. Ja, ja. Also ich meine, ja, eh kommst zum Gamen, verdammt. Hey, hallo! Hallo, ich habe mich gerade selber betreut. Ey. Ja, aber mich auch. Hat sich gelohnt. Hast einfach die Royal Edition, hä? Ja, Brudi. So eine. Alter, jo, ja. Oh. Lass es. Ah, ich... Immer daneben. Ah, come on, jetzt hätte ich die noch an. Ja, jetzt schaust du plötzlich wieder so. Verdammt. Hallo? Ui. Hey. Hallo. Bye. Hello. Entschuldigung, haben Sie was gesagt? Ich konnte Sie nicht hören. Ich war irgendwie tot. Oh, come on. Hey, hey, hey. Huh. Hey, der Handy. Batz. Oh, dort ist er ja. Aber warum ist er dort? Hat er mich betäubt einfach gewesen. geholt? Ja, so ein bisschen irgendwie. Oh no. One known. Ich hab nicht gewusst, wo du bist. Ja, das ist noch scheiße. Bisschen. Aber nur ein bisschen. Genau ums Eck. Aber genau ums Eck. Wow. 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 Ah, ficken! Batz. Ich muss sagen, die Kills sind schon befriedigend. Ja, gell? Jetzt müsstest du dir das vorstellen, weißt du, so online gegen so Spasten, dann bist du die ganze Zeit am Reissen, Bro. Weißt du, wie schön, Alter. Oh, okay, das ist jetzt der fucking Lucky Shot des Jahres gewesen, Bro. Ah, schon. Ja, Mann. Hallo? Hello. Oh. Oh, hi. Au. Mit dem Messer gekillt. Ja, kommt er immer mit seinem Messerli. Rührt er's die ganze Zeit umeinander. Oh. Oi, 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 oi. Ebre. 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 Nein. Ebre. Ui. Ebre. Ebre. Hey. Hey. Ebre. Ebre. Ja, genau. Nein! Voll den Parkour am machen. Ich schwör. Ah. Der ist Was nice. schön an dem Shipment ist auch, du kannst nicht so dreckig auf die Container raufklettern, Mann. Hua! Hey. Ja, Entschuldigung. Ich weiss, wir haben die Abmachung, dass ich soll verrecken die ganze Zeit. Entschuldigung. Hey, sag's nicht, YouTube lässt zu. Alter, jetzt bin ich voll im Modus. Am Aufholen das. Ich schwöre, aber ja nur, weil du mich die ganze Zeit probierst, mit dem Messer zu ficken. Hey, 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 hey! Unser Angriff ist gescheitert. Asozial! Nein, bre! Kaputt! So dreckig. Oh, Lucky Shot des Jahres. Wow, der ist nice. Der ist nice. Hauptsache abgepuncht zum Schluss. Ich schwöre, Alter. So, da läuft er vor mir, also komm. Ja, doof. Ich kann dir doch nicht einfach in den Rücken schiessen, weißt du? Das wäre ja so traurig. Ey, ja, aber ist schon lieber, als wenn du mir von hinten das Knick brichst. Ja, Karte, was haben wir sonst noch, was nicht so gross ist? Es sind halt, glaub ich, wirklich alle recht gross. Ja, nein, es sind sonst wirklich alle gross. Also jetzt nicht riesig oder so, aber schon zu gross für ein Duell. Was sollst du machen? Kennst du alle Maps? Ja, relativ, ja. Nicht alle perfekt, aber schon auf allen genug oft gespielt, ja. Ja. Ja, mit Prestige 5 Ja. muss ich schon. Hast schon ein bisschen einiges gesehen. Ja, ein bisschen, so ein bisschen. Aber es hat schon easy geile Maps, so. Ja, ich habe vorher die erste Runde, die ich gezockt habe, Shipment. Das war eigentlich richtig nice gewesen, dort eine Runde zu zocken. Halt so typisches Shipment. Ich meine, es eskaliert einfach. Und nachher habe ich noch irgendwie Bodenkrieg gezockt, aber das habe ich jetzt nicht so gefühlt irgendwie. Ah ja gut, also es ist halt immer so ein bisschen Gewöhnungssache dort, weil zuerst muss man die Maps kennenlernen, es ist immer der gleiche und dann, also der gleiche, ich meine, es ist immer der gleiche Ablauf und nur die Maps sind halt anders so, aber es ist immer, ja, bei der einen Map vor allem, die ist richtig übelst beschissen. Dort, wo du musst so den Panzer nachlaufen. Ich weiss nicht, ob du die gespielt hast. Nein, ich habe die One gezockt da, weißt du, wo du gegen das Meer am Am Verteidigen bist, weißt? Ah, der D-Day. Ah, das finde ich aber. Ja, nein, es gibt bessere, aber das ist so ein bisschen meine Liebling. Aber es gibt Ach eine schon. Bessere als die, ja voll. Aber es hat so richtig an Battlefield erinnert, weißt? Ja, voll. Vernichtet alle Einheiten der Battlefield ist ja so Achsenmächte. Drauf. Heizt ihnen ein. Heizt ihnen ein. Hast du kalt? Wir haben die Oh! Feuerhoheit. Hast du jetzt warm? Schau da. Komm. Schau da. Na, Schafsäckel. Oh! Angeheftet, Brudi, angeheftet. Ah, was? Oh shit. Richtig schönen Hardscope können machen. Wieder. Okay. Die Kar 98 passt mir irgendwie einfach nicht. Ich weiß nicht, sonst probierst du mal die aus, die ich da habe. Ja, gell? Die muss ich jetzt auch mal nehmen. Weißt du sie? Ist das eine DLC-Waffe? Ja, voll. Okay. Au. Oh! Das war ein Quickscope gewesen. Muss ich ja gesehen. Bam, Bro. Scheiße. Alter. Oh, und gerade noch mal eine. Fuck, man. Fuck my life. Hätte ich dir nicht sollen sagen, probier sie. Nein, daneben, was? Wie jetzt? Hör mal auf. Wir werden hier ausmanövriert. Ich habe auch gerade hart verkackt, ey. Am Schluss habe ich einfach so Hardscope. Ist mir einfach zu viel geworden. Also man muss natürlich auch sagen, ich habe da ein beschissenes Ding reingehauen mit dem roten Zielvisier da. Ja, schon. Den ja, Zielpunkt könnte man ändern. Das ist nicht das Problem. Schon. Er ist schon ein bisschen grusig. Ja. Da habe ich nicht viel überlegt, Mann. Hey, come on! Das war jetzt ein schöner Quickscope gewesen. Ei! Ding, Louis ding, ding, Enfield. Ding, ding. Hey, hey, hey. Hey, hallo. Oh. Nein. Ja. Hey. Hallo. Nein, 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 nein. Gemein. So, wo sind sie? Ich habe Angst, ich renn weg. Oh, Leck, ladet die schnell, langsam nach. Hallo, geht's noch? Oh. Den Hardscope hast du verdient, Alter. Hey. Verdammt. Wollte mich schleichen an, wie ein Tiger. Daneben, bre. Daneben. Immer daneben. Immer daneben. Immer daneben. Getroffen. No! Ich hab gedacht, ja, nur ein Hitmarker. Ciao. Nein. Ja, der ist mies. Vor allem das Geile daran ist, kannst du ihn eben so bauen, dass er so killt. Oder dann machst du ihn so, dass er einfach wirklich gerade bei einem Treffer killt. Nein. Hey, komm mit! Yes, no scope! Mann! So Glück hast du jetzt. Alter, no scope auf 1 Meter, Bro, no scope hab ich dir gegeben. Weißt du, wie schwer ist das? Talent! Alter, Richtiges Talent. 1A, hey, 1A. Brudi. Das kann man doch nicht nachmachen, hey. Nein, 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 das kann man nicht. Leck, braucht die ewig zum Laden. Und das, obwohl ich sie schon auf schnell 4 habe. Aber nicht schnell das Nachladen eingestellt. Okay, ja gut. Ja gut, ja. Ja gut, was nehme ich denn jetzt? Mit was könnte ich noch eine Chance haben? Hey. Nehmen wir die. Nein, hey, schau, da ist er ja. Nein, geh weg. Allahu Akbar. Nein, hättest du nicht müssen. Also. Hey. Ja, aber hey. Ich hab Hast gesagt, du ich da habe eine Chance, Bro. Alter, come on, hör auf. Das hätte ein Headshot müssen sein. Nein, ist es nicht gewesen. Ist mir nicht mal getroffen, halt die Fresse. Hey. Zählt nicht. Feindliche Aufklärungsflieger entdeckt. Nein, ich will Feindliche schon. Vorräte entdeckt. Unterbindet den Nachschub. Schützt die Ja, hallo. Abwurfzone. Oh no, oh no. Oh no. Nein. Oh Mann. Spionageabwehr in der Luft. Oh. Oh. Da hast du jetzt wieder Freude gehabt, hä? Nur ein bisschen. Oh shit! Ah, verdammt. Den hab ich jetzt müssen bringen. Hat er mich müssen erniedrigen, Bro. Spionageabwehrflug Pistol wechseln. abgeschlossen. Okay. Hab mich beruhigt, alles gut. Nein, Hure. Oh. Weil ich Angst habe. Weil ich Angst habe! Schau genau. Nein, du Schwanzlose! Ah! Ich hab's mir noch gedacht, so, ja, er fängt an lachen. Ich bin an ihm vorbeigesetzt. Nein, nein, wir sind im Kreis gerannt die ganze Zeit. Aber hast du gesehen, gerissen habe ich, Alter, so macht das ein Pro, weißt Ja. Pro-Gamer da, hey. du. Ich schwör, Digga, Ist mir Alter, eine Face Ehre, Clan dass ist nichts gegen mich. Gern, Bro. Gern, Alter. Ich nehm gern Zeit für dich, Bro. Gern. So, was könnte man jetzt da noch machen? Modus, was haben wir da Wir noch? könnten das Spiel schliessen und dann könnten wir ins Modern Warfare gehen. Denkst Ja. Oder wir spielen noch ein bisschen Football. Ist noch eine gute Option. Football. Voll. Was ist denn das? Ein Modus. Okay. Waffen oder tragen Sie den Ball zum feindlichen Tor. Ja, werfen Yes. oder tragen Sie. Okay. Das klingt doch funny. So, probieren wir das doch mal, oder? Wenn wir da ein bisschen eine grössere Map. Keine Ahnung. Weiß nicht wieder, was für ein Modi das ist. Machen wir Karte. Das ist, glaube ich, noch easy. So. Easy, let's try this shit. And Let's then go. Let's go. And then you can close the game and do whatever you want. I'm on it. I'm coming with you. Alright! Yes. Ich spüre schon wieder das Modern Warfare, es ruft mich. Ah, Ich hör's. Vermodert schon wieder. Das macht mir jetzt richtig Bock auf Modern Warfare. Ich schwöre, man hat ja grad voll Bock auf Call of Duty Modern Talking. Modern Talking. Ey, genau die Map habe ich vorgezockt. Ah ja, was? Ja. Die ist Free chillig, to man. Play, free for all. Free for all, ja. Free to play, nice. Ja, ist es ja eigentlich so. Ja. Okay, was ist jetzt? So, ich nehme. Ah nein, warte, warte, nein, gescheiter nicht. Nehmen wir das. Los geht's! Der Ball gehört uns, los! Oh. Der Ball gehört uns, los! Ja, fick dich! Mino. Alter, wär fast ins Goal gerollt, Mann. Bewegung! Türüm, türüm, kann mich nicht verstecken, muss jetzt rennen, noch schneller. Alter, nein, come on, jetzt kommt er mir noch mit Blendgranaten. Er ist so ein Bastard, ey. Alter, was du Nazi. Scheiße, Digga. Richtig dreckig, Bro, richtig dreckig. Wir haben Oh! Bewegung! Hauptsache der Böller abgeht und mich killen. Ja, muss, Bro, muss. Yes. Ein Punkt für die Heimmannschaft! Der Modi ist irgendwie. Hä? Das bist du nicht? Doch da. Der Ball gehört uns! Nein! Ah, fuck, haben wir wieder will angehen, verdammt. Wir haben den Ball! Bewegung! Scheiße. Ja, bitteschön. Ne? Los, Verteidigung! Reißt euch zusammen! Der Feind hat den Ball! Holt ihn euch zurück! Wow! Hey, wo ist er jetzt? Der Ball gehört uns! Los! Rennen! Rennen! Der Feind bewegt sich zurück! Ist eben dreckig, du siehst mich nicht. Also wenn ich den Böller habe, siehst du mich. Verdammt. Yes, das Der gibt Feind ein bewegt sich Tor. zurück! Los, Verteidigung! Reißt euch zusammen! Was ein Hitlerboy, ich schwöre. Schau dir den an! So Der dreckig. Feind bewegt sich zurück! Oh nein! Los, Verteidigung! Reißt euch zusammen! Ach, jetzt come on, Bro. Der Ball gehört uns! Los! Hey, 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 hey! Rennst du mir nicht Ja. davon, bitte? Gut gemacht! Schöner Spielzug! Ich hab's mir noch gedacht, du bist noch nicht da. Der Ball gehört uns! Los! Verdammt. Der Feind bewegt sich zurück. Yes. Ja, nein, ist nicht gut. Oh Mann. Wir haben den Ball. Bewegung. Der Feind bewegt sich zurück. Oh. Der Feind bewegt sich zurück. So Dreck. Ha ha ha, Der Feind Wichser. hat den Ball. Holt ihn euch zurück. Los, Verteidigung. Ach, come on, Bro. Der Feind hat den Ball. Holt ihn euch zurück. Der Ball Oh, gehört shit. uns. Los. So geil. Ich schwöre, Alter. No! Feindliche Aufklärungsflieger Ey, entdeckt. nein. Der Feind bewegt Alter, sich zurück. langt's dir nicht, wenn du mich schon siehst mit dem Ball? Kommt er mir noch so rein? Ey. Wir haben den Ball. Bewegung. Shit. Wir haben den Ball. Bewegung. Der Feind bewegt sich zurück. Oh shit. Der Ball gehört. Nein, du Wichser! Der Feind bewegt sich zurück. Ich bin fast verreckt. Nein! Was? Der Feind bewegt sich zurück. Unnatürlich, Bro, unnatürlich. Gehört uns. Los. Der Feind hat den Ah ja, ich glaube, es gibt im Fall noch mehr Punkte, wenn du mit dem Ball ins Goal laufst. Ach schon. Ja, voll. Der Ja, Feind der- bewegt sich zurück. Das doch. Nein. Wir haben den Ball. Bewegung. Der Ball gehört uns. Los. Ball im Aus. Bereit machen. Ne, was? Ball im Aus, was? Der Feind bewegt sich zurück. Ah, der Mies. Wir haben den Ball. Bewegung. No, reload, reload. Der Ball gehört uns. Noch keine Reload. Verdammt. Merci fürs Passen. Gerne. Merci. Ah, come on, du Ficker. Der Feind hat den Ball. Holt ihn euch zurück. No, geh weg. Feuer einstellen. Halftime. Hey, der Modus ist so lustig. Scheiße. Schau das an. Ja, du findest ihn jetzt ziemlich lustig. Ich fühl's nicht so. Ja, gut. Verlieren ist nie lustig. Das Ja, ist so. das ist so, ja. Fangen, ausweichen und sicher. So, ich habe einen Kommentar bekommen. Schauen wir doch mal, was da steht. Dragus, was geht? Und Lauria Abella, so oft am Sterben. Ja, voll oft am Sterben und so. Und Dragus, es geht nicht viel, es geht oft sterben. Der Ball gehört uns. Los. Ah, come on, bis der bei dir ist, bin ich schon tot, Mann. Ein Punkt für den Feind. Konter. No! Ja, aber jetzt bist du so schnell tot, weißt? Ah, come Ja, on. ich bin schon voll verhittet. Feindliche gewesen. Vorräte Ah, entdeckt. ja, was? Unterbindet den Nachschub. Feindliche Aufklärungsflieger Oh, entdeckt. kommen sie. Will nicht. Wir haben den Ball. Bewegung. Ball verloren. Schnappt ihn. Kannst du aufhören? Feindliche Spionageabwehr entdeckt. Alle Flieger sofort landen. Sich zurück. Der Ball gehört uns. Los. Habe ich einfach eine kassiert. Bisschen. Der Feind bewegt sich zurück. Was drüber? Was? Willst du mich verarschen? Ich habe ihn Was? abgewehrt. Ah, nö, nicht dein Ernst. Homo. Come on. Der Feind hat den Ball. Holt ihn euch zurück. Ui. Der Ball gehört uns. Los! Ah, ja. Wo ist der Bälle? Wo ist der Hinter Bälle? dir. Den Ball. Holt ihn euch zurück. Wir haben den Ball. Mink, ja. Dankeschön. Jetzt müssen wir nur noch hoffen. Nein! Yes! Oh. Nie. Fast tot Der Ball gewesen. gehört uns. Los! Aber nur fast. Hure Siech. Hey! Nein! Hey. Hey du. Hey. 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 Oh. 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 Komm, willst du spielen? Willst du spielen? Nee. Nee. Touchdown. Schau genau, schau genau, schau genau. Er hat schon drauf gewartet. Ah, zu gut, Mann. Das war ein Massaker. Was zur Hölle ist da draußen passiert? Hauptsache in Ruhe hast du ein Goal machen, gell? Ich schwöre, Alter, ich schwöre, ist mir weg gewesen. Hui. Und dann geht er noch auf die Fresse, weißt du. Ja. Hey, nee. Ah, geil, Alter. Das ist ein funny Mode, ey. Richtig Ich schwöre, Mann. Finde ich funny. Schade finde ich, dass sie jetzt da kein Dings haben im Moment, Prop Hunt. Das ist Hammer gewesen, ey. Was? Prop Hunt. Dort bist du so, zum Beispiel eine Lampe bist gsi und dann hast du dich müssen so verstecken und das Gegnerteam hat dich gesucht und so. Okay. So, Ja, ja. also. Ich hätte gesagt, schliessen wir das Zeug da. Yes. Genug WW2 für heute. Ah, ohne Seich. Ja, jetzt ist fertig. Ohne Seich, hey. Oh, ups. Ich muss ja noch den Stream beenden, hä? Und da noch kurz antworten. Ah nein, er hat nur ein Lachsmiley geschickt. Okay. Also, weiter geht's dann da bei MW, so, da, Modern Warzenfrei und so. Also, bis dann, euer Green J. Peace. So.